Hallo zusammen, ich bin der Tobias Und ich bin die Anna. und wir zwei sind immer noch zusammen im Winterwunderland Odenwald unterwegs. Um genau zu sein, heute bei Siedelsbrunn auf dem Wallfahrtsweg Lichtenklingen. Ja, so rund 12 Kilometer hat die Tour, 300, 350 Höhenmeter und das ein oder andere Highlight. Unter anderem kommen wir an 2 Gipfeln vorbei und an einer steinernen Bank, an einem kleinen Steinbruch Einer und Kirchen- oder Kapellenruine und einem Naturschutzgebiet. Ja, und wenn ihr wissen wollt, wie die Tour so ist, dann kommt mit und wir schauen es uns gemeinsam an. Der Start unserer Tour war am Wanderparkplatz Hartberg, unweit des Örtchens Siedelsbrunn. Von dort aus ging es auch direkt ab ins Winterwunderland. Alleine waren wir dabei zunächst aber nicht, erfreut sich die Region bei Familien- und Schlittenbegeisterten doch großer Beliebtheit. Schon schön, wenn man direkt den Schnee vor der Haustür mal hat. recht hat sie, die Anne. Und ganz besonders, da man den Odenwald mittlerweile auch nur noch selten im dicken weißen Kleid erleben kann. Hier seht ihr eine gut besuchte Stelle zum Schlittenfahren. Die Piste führt einfach mitten über den Wanderweg. Jetzt haben wir die Rodelpiste hier hinter uns gelassen. Ab jetzt dürfte es hier deutlich ruhiger werden. Die Völkerwanderung vor uns eben war ja weitgehend mit Schlitten unterwegs. Und wie ihr eben gesehen habt, da steppt schon der Bär. Und tatsächlich, nach der Rodelpiste wurde es deutlich ruhiger und wir trafen nur noch vereinzelt auf Wanderer bzw. einmal auf eine Wandergruppe. Ja, wir sind hier auf dem Hartberg, der dritthöchsten Erhebung, dem dritthöchsten Berg des Odenwalds. Die 2 höchsten haben wir ja schon gemacht, den Katzenbuckel und gestern die Neuenkircher Höhe. Und hier mit 593 Meter, leider nicht ganz 600 Meter wie die anderen 2. Aber trotzdem für Odenwaldverhältnisse ist da schon ein bisschen was. Und wie ihr seht, hier gibt es auch mal 1A Schnee zum Winterwandern. Und genau, ich wandere jetzt auch weiter. Da sieht man dem Tobi die Wanderfreude richtig an. Also weiter durch den schön verschneiten Wald. Bisher zwar nur auf breitem Weg, dank dem Schnee und dem guten Wetter heute störte uns das nicht weiter und wir genossen die winterliche Kulisse um uns herum in vollen Zügen. Manchmal braucht es eben nicht viel, um glücklich zu sein. Da wir hier gerade die Markierung sehen, bei dem Weg handelt es sich um einen der unzähligen örtlichen Wanderwege, welche im Odenwald zu finden sind. Naja, der mag nicht. Nicht sehr befriedigend. Moment, bleiben Sie mal. Es reißt ab. Das ist gemein. Moment, ich komme bestimmt. Gib mal her dein Stöckchen. Ein Stöckchen. Ja, bleib hier. Ja, beziehungsweise da geht's auch. Da, nass genug. Wen hat's erwischt? Nur mich. Der Herr hinter der Kamera ist trocken. Weil er es kann. Da ist dem Tobi die Schadenfreude ja kaum anzumerken. Egal, erfrischend war die Schneedusche auf jeden Fall.
Teilweise wähnten wir uns wirklich in ein Wintermärchen versetzt, stapften wir doch durch eine Bilderbuchlandschaft. Einfach traumhaft schön. Trotz all der Schadenfreude über durchnässte Kamerafrauen kann Tobi auch mal Gentleman sein und mir den Weg freiräumen. Sehr löblich. Nachdem wir ja eben auf der dritthöchsten Erhebung, dem dritthöchsten Berg des Odenwalds waren, sind wir jetzt hier auf der Stiefelhöhe mit 589 Metern, immerhin auch die vierthöchste Erhebung. Ja, einige Höhepunkte heute. So kann man es nennen, auch wenn man die Gipfel in der Landschaft ohne Markierung kaum als solche erkennen würde. Nun denn, Gipfelerfolg ist Gipfelerfolg und schlussendlich geht es nach jedem Gipfel auch wieder abwärts. So auch hier. Also es ist einfach traumhaft, diesen Weg bei den Bedingungen zu laufen. Wir sind den zwar schon öfter gegangen, auch bei verschiedenen Witterungsverhältnissen, auch schon im Schnee, aber so schön wie heute haben wir tatsächlich noch nicht erlebt. Und auch der nächste Höhepunkt sollte nicht lange auf sich warten lassen. Ein kleiner Steinbruch und direkt daran angrenzend eine steinerne Bank. Ob da ein Zusammenhang besteht? Klar tut er das. Die Bank wurde 1905 von Andreas Lammer, einem Steinhauer aus dem nahen Oberabt Steinach, mit Steinen von eben jenem Steinbruch errichtet. Rentnerweg? Besser Tobi nicht darauf hinweisen. Nicht, dass er darauf abbiegt, bequem wie er zuweilen ist. Wie gut, dass er anscheinend nur Augen für seine Kamerafrau hat und das Schild nicht weiter beachtet. Und zur Belohnung geht es für Anne und mich nun auf den, sagen wir mal, abenteuerlichen Teil der Tour. Nun, bei Schnee sollte man den Pfad hier nicht unterschätzen. Schlussendlich erreichten wir den Ort, der dem Weg seinen Namen gab: Lichtenklingen. Erstmals urkundlich im Jahre 1387 erwähnt, sind hier heute noch die Ruine der alten Kapelle zu finden, sowie der Lichtenklinger Hof. Die Kapelle war ursprünglich Stätte einer Marienwallfahrt. Ab der Mitte des 16. Jahrhunderts wurde sie im Zuge der Reformation nicht mehr genutzt und verfiel bzw. wurde auch zeitweise als Steinbruch genutzt. Dementsprechend sind heute von der Kapelle nur noch Grundmauern sowie Teile der Seitenwände erhalten. Trotzdem werden hier immer noch Gottesdienste unter freiem Himmel abgehalten. Wer sich der am Rande einer Waldwiesenlichtung gelegenen und von Mammutbäumen umgebenen Ruine nähert, spürt unweigerlich die ganz besondere Atmosphäre an diesem Ort. Ein Grund, warum es uns immer wieder hierher zieht. Der Name Lichtenklingen bedeutet übrigens helles Wiesental mit kleinem Bach. Aber das seht ihr gleich selbst. Hier ist es, das helle Wiesental. Nun, heute eher Schneetal, aber genauso hübsch anzuschauen. Angrenzend an Lichtenklingen befindet sich heute das Naturschutzgebiet Eiderbachtal, an dessen Rand wir nun für eine ganze Weile entlang wandern werden.
Das Naturschutzgebiet umfasst insgesamt etwa 47 Hektar. Nach dem kleinen Wanderparkplatz führte uns der Weg ein ganzes Stück recht geradlinig am Rand des Eiderbachtals entlang. Nach einiger Zeit wechselte der Weg dann auf die andere Seite des Talausläufers und führte wieder ein Stück am Talrand zurück, bis man auf die ersten Häuser von Siedelsbrunn trifft. So, da sind wir in Siedelsbrunn angekommen. Jetzt haben wir noch so einen knappen Kilometer bis zurück zum Parkplatz und dann kriegen wir hoffentlich im nahegelegenen Café noch einen Platz und einen Kuchen. Da sind wir mal gespannt. Tobi und der liebe Kuchen. Nun, bis dahin wollte aber noch der Ort durchquert werden und dabei noch ein paar Höhenmeter überwunden werden. Der Weg startet am Parkplatz Hartberg und verläuft zunächst auf der Höhe über 2 Gipfel durch Wald, bevor man langsam absteigt und an einer steinernen Bank vorbei zur Kapellenruine Lichtenklingen kommt. Von dort aus geht es weiter durch das Naturschutzgebiet Eiderbachtal über Siedelsbrunn wieder zum Ausgangspunkt. Da haben wir es geschafft. Der Wallfahrtsweg Lichtenklingen ist gewandert. Und im Großen und Ganzen hat er auch wieder sehr viel Spaß gemacht. Wir laufen ihn ja nicht zum ersten Mal, zum zweiten Mal mit Schnee. Und heute war er am schönsten zu gehen. Wir hatten viel Sonne. Der erste Teil des Weges hat auch einen hohen Pfadanteil. Wir haben diese 2 Gipfel. Man sagt ja Höhe hier. Wir fangen halt relativ weit oben an, gehen dann quasi ins Tal runter und dann wieder aus dem Tal hinaus. Wintertage im Odenwald, so wie wir sie jetzt gerade haben, sind leider mittlerweile eher eine Seltenheit. Das heißt, die Gelegenheit, den Weg bei diesen Bedingungen zu laufen, sind leider selten. Ja, und die sollte man dann auch unbedingt nutzen, was man auch immer wieder gesehen hat, gerade am Anfang des Weges. Wir hatten ja ganz viel Schlittenverkehr. Genau. Ist bei Siedelsbrunn, wenn hier Schnee liegt, da steppt der Bär, da ist ordentlich was los, da kommen Familien, also wenn man auch gerade auf den ganzen Parkplätzen hier rundherum die Nummernschilder sieht, Mannheim, Heidelberg im Schwerpunkt. Ja, hinter uns geht es auch schon wieder rund. Also wie gesagt, da ist hier ordentlich was los. Wenn man aber ein bisschen wegkommt von Siedelsbrunn, wie gesagt, man hat es ja im Video gesehen, wir haben ganz tollen Winterwald, verschneit. Die Kapelle ist natürlich super. Sehenswürdigkeit, genau. Genau, an der man vorbeikommt. Die steinerne Bank leider nicht zum Besitzen im Moment, weil es ein bisschen kalt, ein bisschen vereist. An der Stelle übrigens mal ganz liebe Grüße an die Frauenwandergruppe aus Birkenau, die ziemlich zeitgleich mit uns da eingetroffen sind in der steinernen Bank und da pausieren wollten und für uns dann zum Aufnehmen nochmal 2 Minuten Platz gemacht haben. Also Dankeschön. War richtig gut. Ja, Weg war auch richtig gut und wir freuen uns jetzt hoffentlich noch auf ein
gutes Stück Kuchen. Also von daher war's das wieder von uns. Ja, wir hoffen, euch hat's gefallen, uns zu begleiten. Und Euch wie immer viel Spaß beim Wandern. bin ich wieder zu schnell. Ja. Sehen wir uns aber auf jeden Fall beim nächsten Mal wieder.